Ja, genau. Mit der Piazzanda, also ein bisschen so mit dir, also FK, ein bisschen ganz leicht. Cool. Aber ja, gut, dann fangen wir an. Dir zuzuhören und irgendwie zu spitzen an Gedanken daran, dass wir uns näher kommen. Ich hätte echt gedacht, ich hätte meinen Verstand mitgenommen. Ich sehe dich mit anderen Augen, denn irgendwie habe ich den Apfel verbrannt. Ich kann nicht anders, komm da nicht mehr raus, mach dir Komplimente, du siehst so klasse aus. Und die Augen, mein Gott, die Augen erst. Ich hätte so gern, dass du meine Queen wärst und nicht dein King, aber es ist nicht so. Und deswegen fühle ich mich ohnmächtig und tot. Meine Gefühle pressen auf mich ein. Warum ist es so schwer, gefühlvoll zu sein? Ich wär so gern wie die anderen Jungs, die gerne fremd gehen. Mit Hinz und Kunst, die sich nichts drum scheren, um das Ob und Wie und welches Mädchen gerade in ihnen liegt. Ich bin down und scheine mein Herz zu schneiden. Meine Gedanken kreisen immer im selben Kreis. Es ist so traurig, dass es mich fast zerreißt. Ich spiele vor der Welt und vor dir die Rolle und sie verschmelzt mit mir. Und ich weiß eigentlich nicht, wer ich war oder bin, ob ich verehrlich, fanatisch mit oder ohne Sinn mein Leben lebe, ob ich bleibe oder gehe, ob ich liegen bleibe oder wieder aufstehe. Ich bin so betäubt, du hast es vollbracht und du lächelst. Ich bin am Ende, Kat.